Ja, es ist wieder soweit. 60 Minuten Filmmaterial für die nächste Werkstattschau, Folge Nummer 27, sind beisammen. Jetzt sitze ich gerade am Rohschnitt für die Filmaufnahmen. Anschließend kommt die Vertonung. Könnt ihr euch drauf freuen. Haltet die Augen offen. Folge Nummer 27. Werkstattschau. Museum für Flugzeugbau und technische Geschichte. Bis bald.